Seid gewarnt vor dem qualmenden Alten mit dem Stock und seinem hämisch gickelnden Günstling. Sie spielen ein königlich Spiel, doch haben sie ein perfides Ansinnen. Sie werden sich gerieren, als über den Wirrnissen thronend und ihre Rede scheint mit Klarheit und Richtung zu erhellen. Doch hinter den Gelanden liegt ein eitler Sud, verklingt der betörende Sing-Sang, bleibt nur Abgeschmacktes und gesellt sich zu den anderen Wirrnissen.